That'll be the good one. Yep. Du musst mit ner Stumm in dem Gspill. Oh, ne. Machen wir schnell Musikpause im Hintergrund. Weil wenn ich außertab, is Blackscreen, was soll denn das? Aber im Vollbildmodus bin, kann das sein? Ja. Voll Sender. Hast du da Sounds? Ja. Oh, sauber zu laut. Was? Ich glaub, der Gspill is sauber zu laut. Sehen wir gleich. Ja. Bildschirmanzeige. Nö. Wo stell ich das ein? Grafikeinstellung. Videomodus. Haben wir's. Fenstermodus, Vollbild, ja. Dann jetzt außertabbt, passt, alles passt. Das Gspill is auch geändert. Guck mal. Ja, dann machen wir weiter. Machen wir Pause. Schauen wir gleich noch wegen den wöchentlichen Ressourcen. So, was haben wir gebraucht? Chassis. Ich meine, haben wir schon fast alles für den Core. Dann wir nochmal weiter. Aber Zielfähigkeit machen wir. Haben wir keine Punkte mehr. Haben wir gerade noch 200. Ich hab einen Auspuff genommen, weil der um 50 Prozent reduziert war, oder um 40. Okay, ich freue mich, dir mitteilen zu können, dass unsere neuen Teile ohne Probleme angekommen sind, sodass sie bis zum nächsten Rennwochenende am Auto montiert sein werden. 51 Schaltvorgänge, die schaffen wir. Verbringen während eines Rennwochenendes mehr als 50 Sekunden im fünften Gang. Schaffen wir auch. Perfektioniere das Rennstrategie-Trainingsprogramm. Das schaffen wir. Australia. Ja, Qualifying is überbringen. Ja. Wie viel Pizza hast denn du eigentlich? Das waren noch alles, das is so selbstgemachte. Mit so, das waren vier Stickerl. Die haben nur so 3, 4 Zentimeter noch gehabt. Dann isst du verdammt langsam. Richtig, ich iss einfach langsam, ich genieß das Essen und bin halt nicht so wie du. In dem einen Löffel und der Teller is leer. Schaufel ich wieder Bocke. bin ich gespannt. Ja, ich bleib jetzt mal noch schnell ein wenig länger in der Garage. Albert Park heißt euch willkommen. Dann wollen wir mal loslegen. Wir sind beim Training in Australien. Australien hammer die Streck schon mal gefahren. Ja, alle schon mal gefahren. Kann schon sein. Ah, weiter. Trainingsprogramm. Schon gehört, dass wir neue Teile reingekriegt haben? Sie sind alle eingebaut und einsatzbereit. Ich hoffe, sie bringen was. Die Strecke ist aktuell noch ganz frisch, Chef, ich hab die überhaupt nicht vermisst. Also nimm dir ein paar Runden, um die Reifen auf Temperatur zu bringen und ein Gefühl für die Strecke zu bekommen. Sound passt aber. Ja. Ui, das ist so. Ja, das Auto zum Fahren ist ganz etwas anderes wie der Lamborghini grad die ganze Zeit, gell? Oh ja. Ah. Vor allem musst du nicht einmal schalten, gell? Na. Bin jetzt gespannt, wie's mir jetzt geht. Aber es laggt. Okay, du hast Schäden am Frontflügel. Ja, im Stream nicht. Nicht? Bei mir schon. Okay, also das Gspiel laggt schon, also das Gspiel allein laggt bei mir schon. Ich hab die ganze Zeit Standbeutel. Oh. Jo. Was ist passiert? Bist du in Ordnung? Ja. Ich hab so einen Reifen noch gefahren. Ich glaub, die Session können wir überspringen. Bestimmt so ein ganz komischer Fahrer gewesen. Der ist vom Nürburgring in sein Privatjet eingestiegen und dann ist er gleich nach Australien ins Formel 1 ei. Aber du musst jetzt eigentlich vorstellen, Max Verstappen macht das Gleiche. Wie krass, dass da der Unterschied sein muss. Vor allem, wenn er das in echt macht. Nicht grad so. Ja, ich hab's jetzt gemacht und ich kann's nicht. Jetzt bin ich ausgeschieden. Dann schauen wir jetzt zu. Wo bist denn? Ja. Aha. Was ist passiert? Session beendet, dass du mitfahren kannst. Das ist aber nett von dir. Vielleicht kann ich am zweiten Training wieder fahren. Was ist das Training jetzt? Ah, na, doch nicht. Also. Passt. Ist ein guter erster Trainingstag für Williams Racing. Ja. Wie war das mit dem Hamilton, der wo einen Ferrari erst einmal sauber in Band eingesetzt hat? Oder was? Nein, war das der Hamilton? Ja. Also nein, der Leclerc setzt es und auch nei. War's grad das erste Mal? Also der Leclerc setzt ihn ja öfter in Band nei. Keine Ahnung. So gut schau ich dann auch wieder in die Formel 1. Ja, nicht, weil ich nicht blöd, bin doch nicht blöd und kauf mir nochmal zusätzlich so ein scheiß Ding. Man muss ja noch, wie heißt das, Wow oder so buchen oder Sky. Wow oder Sky, ja. Lass es für ein paar Runden ruhig angehen. So viel Geld hab ich dann auch nicht. Warum soll ich mir Sky oder Wow buchen, wenn ich nur Formel 1 schauen möchte? Ich sag nix dazu. Bei Fußball und den ganzen anderen Schmarrn schau ich sowieso nicht. Ich hab DAZN eigentlich auch nur, dass ich jetzt dann wieder Ding schauen kann. Oder generell Darts. Schon wieder Darts-WM. Schau, schau wieder. Ach, net bremsen, einfach durchballern. Kann sei, dass vielleicht mehr paar Streams ohne mich machen. Ja, genau. Also ich find, dass der Stream, also bei mir schaut's aus, als tät er volle Bulle laggen. Ja, jetzt grad tatsächlich hat er wirklich gelaggt. Ja, ich hab aa a Stammbeutel imgespielt, das musst du aa mit einberechnen. Und über das Internetsymbol zum Beispiel, da is genau die Facecam drüber, glaub ich. Aber der Max, Battlefield, glaub ich, spiel ich heut schon noch, ja. Ich kann nur noch net sagen, wann. Weil wir jetzt nochmal a wenig Formel 1 spielen. Aber hübsch danach dann, ja. Nachdem jetzt Formel 1 läuft. Ja, es läuft net gut, weil ich Stammbeutel hab. Ja. Das Problem is, auf der Gräden san Stammbeutel wurscht, aber weil in die Kurven is so bescheuert. Ja. Weil ich sag dir dann Bescheid, wenn ich online geh. Weil in die Kurven is das echt dumm, gell? Ja, ich glaub's dir. Echt recht, weil sich der Sound teilweise dann aa auffängt. Ja. Ei, wieder die eine Kurven. Also die dritte Kurven vor Stadtziel. Ich komm, als ob ich das net geschafft hab. Ich war 4 Sekunden zu langsam. Oh, deine Lags. Ja. Wie damals. Zeit zählt weiter. Aber Schaltgänge wahrscheinlich jetzt geschafft, oder? Weiß noch nicht, ich hab noch nix gekriegt. Oh, mei, die eine Kurven. Wie ich die hass. Dann laggt's wieder. In der Kurven. Stammbeutel. Schaff ich wieder net. Schaff ich wieder net. Na. Das kann net sei, dass ich net einmal 1,20er Zeit schaff. Ich hab 1,19,5. Ja. Ja, ich glaub, dass das am Stream aa liegt. Ja. Dass das einfach schon wieder zu is. Ja, OBS zeigt dauerhaft Kodierung überlastet da. Darf ich wahrscheinlich, ja, darf ich Grafik runnerstellen wahrscheinlich. Entweder stellst Grafik runner oder wir spielen Battlefield. Hilft's net. Erst entscheiden. Alter, der Hülkenberg hat mich überholt. Peinlich. Ja gut, mir haben aber auch damals die Schwierigkeit auf T gestellt, gell? Er hat mich auf Medium überholt. Ja, was is denn da, Alter? So, weil du für a halbe Sekunde Standbattle oder so hast. Das hast achtmal, dann hast 4 Sekunden längere Zeit. Ja. Schaff ich wieder net, schaff ich wieder net. Ah Gott. Jetzt halt wieder Hülkenberg, bist du wieder gefahren. Ich fahr jetzt a mehr als aggressive Kampflinie, glaub ich. Ich lupf grad nur das Gas, ich brems grad fast in die langen Kurven gar nimmer. Ja, acht Zuschauer schon. Ö, sauber, Mann. Schade, dass es so laggt. Ich han die Kurven wieder verkackt. Dass genau da wieder gelaggt hat. Oh. Ich glaub, du darfst die Box einfahren. Grafik einmal runterstellen. Komm. Jetzt. Die Runde muss sein. 22. Drei perfekte, gell? Ja. Eigentlich. Wir haben zumindest einmal a 22er Zeit geschafft. Ja. Stell dich mal irgendwo hier und stell mir Grafik, aber. Ich fahr jetzt einfach in Box ein. Ach so, ja. Wenn das nicht hilft, dann werden wir halt auf Battlefield umstellen und helfen. Wenn das zumindest geht. Ja. In der letzten Kurve bin ich aber sauber zu schnell. Grüß dich. Grüß dich. Servus. Was mit Sebastian? Der is weg. Weg, was macht er denn da? Feiern oder wie? Keine Ahnung, er hat gesagt, der is weg. Jetzt sind wir übrigens live, gell? Ja, grad was du sagst. Drum is Sebastian weg. Keine Lust mehr gehabt. Oh Mann. Wie ist die Lage bei euch? So, alles gut. Läuft schon. Läuft schon. Das passt. Was treibt's grad? Schaut's bei dir aus? Formel 1 da mal. Ja, läuft das derweil, läuft das derweil. Eine Stunde noch reinkommen. Passt schon. Der Hofer-Meles läuft auch. Schon, oder wer? Oder was? Deiner. Ja, das hab ich jetzt seit einer Woche, seitdem ich letztes Mal aufgelegt hab, nicht mehr angeschaut. Ich befürchte, die machen nicht recht viel mehr, lässt der Hof von allein. Das ist Ah ja, ganz Kühe verhungert. Ah, die hab ich gar nicht. Kann jetzt Gärschen dreschen, aber jetzt spielt sie erst mal Battlefield. Weil da braucht nix füttern. Ah, Gott. Nein, jetzt hab ich's auch grad nicht geschafft. Wo spielen wir? Spielt sie gerade das oder spielt sie? Nein, wir spielen Formel 1. Formel 1. Formel. Ich hätt mir fast meinen Frontflügel weggefahren. Ja, wir gehen anfangen, ja. Das ist am besten nix berühren. Ist ja nicht so. In so einer Kurve war die grundsätzlich schon mein Teammate ausscheren. Passiert jetzt auch gleich. Das haben wir im Grubberwald gemacht, dann ist er aber voll ausgepasst. Dann haben wir 5 Minuten nimmer miteinander geschmatzt und dann haben wir wieder gespielt. Ey, ist ja dann nervig, komm. Wenn du dann endlich einmal geil vorn dran bist, hast dich von ganz hinten nach ganz vorn gekämpft, weil du im Qualifying einen Unfall gehabt hast, dann ist der Olli der Erste. Dann möchtest du überholen, weil du schneller bist, was tut der? Zieht nach links. Drückt mich so die Banden raus. Ja, und jetzt bin ich hinter dir. Was glaubst du, was jetzt passiert? Nix, weil mir den Frontflügel weggefahren hab. Hab zu übertrieben. Das Rennen ist gelaufen. Alter, ich komm da überhaupt nicht nach, ey. Ja. Mhm. Jetzt läuft's zumindest flüssig, oder, das Gespiel? Ich han auf ganz niedrig runnergestellt. Es gab halt noch ultra niedrig, aber ich han's jetzt einmal so probiert. Ach, die Dreckskurven. Oh, ach, ich fahr die sauber weit, sauber spitzig an. Willst du deinen Frontflügel nicht reparieren? Ah, ja, das kann ich probiert, dass ich ins Lila nicht reinkomme mit dem Benzinding, aber schafft er nicht. Oh, ey. Ist überhaupt irgendwer online grad? Es ist kein Mensch online. Doch, hier. Ja, aber wirklich nur ihr. Ich hab alles durchgeschaut und gedacht, ah, schauen wir mal da rein. Ich dreh da dreimal. Ah. Das ist eh nicht viel. Und sauber zweit raus ins Kiesbett. Da kommt noch einer. Oh ja. Ja. Freude zum Kotzen. Ja, jetzt du 5 Hundertstel noch schneller bist wie ich. Ah, Verwarnung. Nein, mich hat's draht. Nein. Oh, hast du ein Glück gehabt, dass du den Flügel nicht runtergerissen hast. Alter. Kack die Bohne, ich hab voll eingeschissen. Oh. Ich hätt nicht auf zwei gesehen. Kack die Bohne hab ich auch noch nicht gehört. Nicht? Ja. War nicht so dämlich einfach. Der war noch davor. War nicht. Aha. Ich glaub, in der Burg hockt noch wer, ha? Oh, ich bin wieder aufs Maul. Und der Teammate ist aufs Feld. So, die haben wir verkackt. Jetzt haben wir noch zwei Chancen, um die gut zu machen. Oh, jetzt laggt's nimmer, oder? Na. Von Kodierung weiß ich jetzt auch nix mehr. Also im Stream schaut's jetzt schlecht aus. Was ich so seh. Ja. Ich kann mit dem Raketenwerfer 14 Schaden machen. Das ist ja. Wahrscheinlich hat noch ein Steinteil getroffen. Ein Steinteil. Du was weggesprengt hast vom Boden. Das möcht ich sehen, wie die das berechnen, dass da ein Steinteil weggesprengt hat und den dort erwischt hat. Und noch eine Schürfwunde am Kopf. Eine Schürfwunde. Wenn in der Schürfwunde so viel Schaden ist, ist das schon brutal. Ein gebrochenen Finger, dann sagen wir's halt so. Hockt da oben einfach einer auf dem Boden. Und da fährt auch nix. Nein. Ey, die kommen an dei Zeit nicht hin. Weißt du schon das nächste Mal auf Assetto Corsa wieder? Nein, weil dann das. Ja, okay, die Runden kann ich. Dann wieder fast wieder gesenkt die Sau und dann merkst du eigentlich erst, oh, das Auto hält gar nicht so gut wie ein Formel-1-Auto. Ja. Ich hab die Rennstrategie schon wieder verkackt. Bei was für ein Spiel ist das? Was an? Wenn das nächste Mal Assetto Corsa spielen, meinst du das? Ja, Corsa, wie heißt das? Assetto Corsa. Competizione. Competizione, ja. So quasi mit GT-Autos. Also das absolute Gegenteil von Formel 1. Das absolute Gegenteil. Da kann man wahrscheinlich Gas geben und lenken. Auch. Und man kann in den Nordschleifen ewig weit oft anfliegen. Ja, die Nordschleifen ist ja total, da kannst du fast eine halbe Ewigkeit im Kreis, bis du einmal rumgekommen bist. Ja, so 19. Die Rennautos 8 Minuten. 8 bis 10 Minuten. Ja. So, fast ewig. Programm abgeschlossen. Ich hab's sogar noch geschafft. Arbeiten, aber du kannst das definitiv besser. Du solltest es noch mal versuchen. Na. Jetzt kommt das Schlimme. Ich muss Benzinmanagement machen. Ich muss erstmal wieder meine Pedale wieder hier richten, weil die rutschen schon wieder davon. Kannst du mich gleich zuerst am Arsch lecken, bevor ich ein Benzinmanagement mache. Dann entweder ich zum Tanken oder ich bleib stehen. Ja, aber ein Liter mehr ist 1 Kilo mehr auf dem Auto, was vielleicht nicht sein müsste. Was wieder ein Hundertstel außerholt an der Geschwindigkeit. Pro Runde. Ach, das kann gar nicht so wichtig sein. Ein Hundertstel, wenn der andere eine blöde Kurve fährt, ist mehr Zeit. Woher weiß man, dass du ein Bauer bist? Motor aus, Motor aus. Ach, Olli. Mir ist ein Upsi passiert. Ein Upsi? Ein Pupsi. Na, wollt ich zwar, da bin ich im gelben Ding, um Kurven rumgefahren. Da wieder einstampft in Garage hin. Gut, dass du den Helm nicht hinter wirfst. Ja, also wenn mir die Animation gegeben hat, dass ich schon mal. Ich bin so scheiße. Dass du selber kennst. Ah, der war jetzt schon gut, gell? Am ziemlich flach, aber ja. Den Kasperl da oben hab ich auch. Alle? Ich fand. Ah, komm, Rennen brauchen wir nicht. Fahren wir jetzt gleich Qualifying. Jetzt machen wir noch schnelles Training, dass du zumindest da noch etwas kriegst. Hast du auch gleich gemacht. Ja, aber es ist im Rennen, im Geringer. Oh, nein, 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 nicht weiter, nicht weiter, nicht weiter. Nur weiter, nur weiter, nur weiter, nur weiter. Jetzt hat er schon gedruckt, der Olli. Ah. Warum hast du dich verdruckt? Ja. Ja, ich hab einen Elektrikfehler. Muss 5 Minuten 50 warten. Benzinmanagement im Ringer, das kann nur gut funktionieren. Bereit. Ärmel nochmal aufgekrempelt. Pedale nochmal zugezogen. Alter, sicher, dass da Intermediates gelangen, Alter, ist ein voller Sturm. Was denn? Sicher langt das. Hab ich von der beiden gesehen. Der Olli. Ja. Der Real von uns hat schon 458 Aufrufe. Sauber. Bin grad am Kämpfen. Es ist nämlich grad knapp noch an der Band eingeschlagen worden. Mein Lenkrad, das brandelt schon wieder so hart. Der Computer bloß, der Lenkrad brandelt. Möchtest nicht lieber offline gehen? Also wenn die Feuerwehr aus, das ist gescheit. Dass ich jetzt selber bei der Feuerwehr bin, kann ich selber löschen. Und, aber vorher nicht. Vorher hast du's nicht selber löschen können. Da hätt ich's nicht da. Da vorher hat man zugeschaut, wie's brennt. Ja, gibt's auch so ein bäriges Lied, wie heißt das? Brennen tut's gut. Drum am Berg, drum am Berg, der Stadl brennt. Is der do zum Löschen. Kennst du das nicht? Das ist urschwad, das Lied. Nein. Ich kenn's nicht. Drum am Berg, oder auf dem Berg, irgendwie so am Berg. Das ist ein brutal schweres Lied einfach. Ja, bei uns halt schwer, da schiebt so ein kleiner Bub, so ein Vater, total schief einfach. Das ist richtig krass, das Lied. Schön singst. Ja. Ich glaub, das müssen wir clippen, das Lied. Ich hätt ja theoretisch auf meinem Mischpult, han ich vier Kastenknöpfe. Auf irgendeinem von den vier, wenn ich da kurz drauf drück, wird für 30 Sekunden alle Audio aufgenommen. Und dann kann ich das beliebig oft quasi einfach wiedergeben. Das hätt ich eigentlich machen müssen jetzt. Das ist wieder Fredel Fesel. Genauso schön. Passt, ich hab's geklärt. Hast du noch eigentlich über deinen Bot oder das Ko-Fi-Link drin? Was? Hast du über den Bot nur noch dein Ko-Fi-Link drin oder hast du da Insta und YouTube, TikTok auch? Nein, das ist der reine Ko-Fi-Bot. Kommst dann sogar, ja, da kommst du dann normal eh auf deine Social-Media-Seiten, oder? Für das andere ist der Nightbot zuständig. Weil der nix reinschreibt. Weil das nicht aktiviert ist. Ach so. Außerdem müssen da die Links noch geändert werden. Ja, Ausrufezeichen Sozialeiwig, oder? Ja. Ja. Wie kann ich den mit der Shotgun plus 50 bekommen? Das ist so bodenlos. Und ich hab mit der gleichen Shotgun unterwegs. Ja, gehst dann auf 5, ja, und gehst dann auf 45, auf 5, nicht 45, 35 Meter, oh, ein Shotgun-Hit, One-Shot gekriegt. Auf 35 Meter. Du bist da weg. Ja, dummer Shotgun. Ja, wieder, ich glaub, die irgendeine andere Munition drin gehabt, die Slug-Munition oder so. Gehen wir noch ins Lied rein? Halt. Nein, zu langsam. Nein, ich hab auf den Chat geschaut. Ich weiß genau, wo es hockt bei dir, Ringfieder. Ich sag's dir schon, wenn jemand in den Chat reinschreibt, ich seh's. Okay, tschüss, tschüss. Okay, das war knapp. Aber der komplette Frontflügel ist weg. Musst auf Kilometer schauen, die draufgehauen haben. Kilometer? Was ist passiert? Das war heftig. Oh nein. Ja. Oh Mann. Ich glaub, das muss ich gleich ausklippen, sonst vergiss ich's. Wird nix ausklippen. Oh, der Vollgas im Band, nein. Ja, mindestens fünf Clips oder sechs Clips halt schon wieder. Ja. Assetto Corsa hab ich nicht so aufgemerkt, weil ich mich selber so konzentrieren hab müssen. Okay. Ist gestern eigentlich irgendwas Interessantes passiert in Battlefield oder so? In Battlefield? Ich hab P90 mit ACOG gespielt, mit Vierfachvisier. Absolute geile Killermaschine. Ich mein jetzt, dass wir da mal nicht. Was? Ja. Ja. Quark, Quark. Ja, fahren wir noch das Rennen, oder? Können wir, ja. Qualifying und Rennen, das dauert jetzt eh nochmal wie lang? Bis um 11. Stunde. Bis um 11 wahrscheinlich. Ja. Ja, und dann. Dann wär die eh aus da dann. Schauen wir weiter. Auf, Brauchst du einen neuen Mod dabei? Auf, auf ins Getümmel. Okay, Qualifying im Rennen. Kann nur schön werden. Ein herzliches Willkommen. Wir sind im Albert Park im Herzen von Melbourne beim Qualifying für den Grand Prix von Australien. Ja, erinnert mich noch dran, dass ich vom Nightbot die Links austausche. Ja, wollte ich jetzt auch sagen. Vorher. Zumindest Insta muss tauschen. Drück einmal weiter, bitte. Also. Lass es anfangs ruhig angehen, die Strecke ist nass. Ich tue jetzt auf. Oida, es regnet do volle Bolle. Wir haben eh Wets an. Ja, Intermediate. Haben wir Intermediate an. Ja, dann wird es schon, gell? Ey, wir haben strömenden Regen, gell? Jetzt noch. Alter, wie der Norris weggerutscht ist, ich hab's genau gesehen. Bitte. Rest hol ich im Rennen auf, wenn's ist. 20:11. Achtung, 10:10. 20:20. Verstärkung. 10:1, ich bin im Dienst. Was redst du für einen Müll? Was ist nimmer von der GTA RP? Ganzen Funkcodes. Bei der Polizei war ich nie. Boah, ich hab das jahrelang gespielt. Oida, Ocon! Herrgott, brems halt nicht so. Wir sehen geringfügige Schäden am Frontflügel. Schone den Wagen, bis wir ihn repariert haben. Wir wollen nicht, dass es sich verschlimmert. 5 Platz Gridstrafe, Kollision mit Albon, willst du mich verarschen? Mich wundert, dass ich jetzt keine Strafe nicht mit dem Ocon gekriegt hab. Beim Tannenzapfen. Mit dem Ocon. Okay, geh sanfter mit dem Wagen um. So viel Schaden verträgt er auf Dauer nicht. Nein, ich hab meinen Frontflügel angefahren. Wenn das ein bisschen. Ich sag bloß, wer bremst, verliert, gell? Weiß. Ey, das ist richtig scheiße, dass der Frontflügel kaputt ist, gell? Oh ja, da kannst du's Fahren fast vergessen. Weiß nicht, also, dass wir einmal. Was? Kannst du eigentlich gleich stehen bleiben. Rechts ranfahren und fertig. Rechts ranfahren und blinken. Ja. Aha. Tipptopp. Geh voll über Startziel, dass du meine Zeit schluckst. Aber ich glaub, ich schaff's nicht, weil ich mich verbremst hab. Nein, ich schaff's locker nicht. Ja, vor allem haben die Wets wahrscheinlich doch die falsche Entscheidung. Oh. Erster Sektor lila. Ja, weiter geht's. Nein. Der Regen lässt jetzt nach, aber es dauert noch ein bisschen. Ah, zweiter Sektor gelb, scheiße. Aus. du noch da, verpiss dich. Ah, schade. Ja. Jetzt entweder du schlagst das nochmal oder net, dann bin ich am zweiten Platz, aber Es hat etwas Zeit gekostet, die Schäden am Wagen zu reparieren. Ja, hat eigentlich nur mehr auszufahren. Oh, jetzt hab ich wenig Treibstoff. Jetzt hätt ich fast 2 Sekunden Vorsprung auf die gehabt nach dem ersten Sektor. Genau, Rallye. Man kann's ja übertreiben, gell? Du bist Dritter, Alter. Wer hat denn die jetzt noch überholt? Ich bin Zweiter. 1,1. Überspringen wir, oder? Daniel Ricciardo. Ja, was heißt beenden? Daniel Ricciardo. Ich bin Zweiter. Ja. Ich bin Sechster. Siebter. Was jetzt? Ja, 5 Platz Gridstrafe gekriegt, die hab ich vergessen. Ach so. Die gute alte Gridstrafe. Gleich geht's los. Gleich geht's los. Haben wir das Rennen in Australia, gell? Australia. Wenigstens wieder schön. Ja. Es lädt. Lädt, ich habe Black Screen. Laden tun, tun was? Was? Laden tun, bitte was? Wie, wo, was weiß Obi? Aber immer noch Black Screen. Was ist denn jetzt? Was ist jetzt? AI. AI, Doppel R, Z, Z, Ü. Jetzt. Bist du bereit? Ich bin bereit, jederzeit. Bist du bereit? Bist du bereit? Jederzeit. Bist du bereit? Willkommen zurück in Melbourne. Willkommen zurück zum großen Preis von Australien. Rennstrategie. Auf Gelb starten wir, auf Weiß fahren wir Ende. Bei mir ist heute der Wo ist rot? Brauchen wir nicht. 21,5 Runden Sprit. Wieso brauchst du das? Das sind doch die schnellsten. Aber die werden mir vorgeschlagen vom Internet. Also. Auskuppeln. Los, los, los! Eine Einführungsrunde. Die Kupplung funktioniert und das Getriebe reagiert normal. Vergiss nicht, die Reifen und Bremsen aufzuwärmen. Tu das während dieser Runde. kein Regen erwartet. Momentan kein Regen erwartet. Ich bin aber jetzt schon volle Bulle, gell? Du sollst vielleicht Reifen machen, sonst hast du kalte Reifen zum Start. Wir haben warme Reifen. Das stimmt, du hast warme Reifen. Meine sind kühl. Alles tipptopp. 80 Grad haben's. 90 Grad. 67. Oh. Ich seh schon, wie ich jetzt an dem scheiß Start vorbeifahre. Du könntest besser stehen. Ach. Es ist wichtig, dass du gut wegkommst, wenn es losgeht. Behalt die Startampel im Auge. Die Startsequenz beginnt, sobald alle Fahrer in Position sind. Bereite dich aufs Kuppeln vor. Geh, Mann, bis das kommt, sind meine Reifen wieder kalt. Ich stehe perfekt. Ich nicht. Ich war lila und dann bin ich wieder rot worden. Der ist schon wieder alle überholt, oder? Dritter. Alter, ich nehm einfach alles mit jetzt. Musst schon gescheit fahren. Schließlich haben wir sieben Zuschauer. Ja, wenn das so ist, wo bist du, dass ich dich aussichern kann? Das DRS wird in dieser Runde aktiviert. Wir können das DRS nutzen, wenn du höchstens eine Sekunde hinter dem Wagen vor dir und in der DRS-Zone liegst. Ah, schau, ich bin auch voll, weil ich mich verbremst hab. Ah. Wenn du weiter in die Kurven schneidest, brummt dir die Rennleitung eine Strafe auf. Schnell, schnell vorbei. Ich hab einmal einen doppelten 360 gemacht. Ja, ich wollt jetzt einmal, ich wollt auch ein wenig einen Kampf haben. Jetzt bin ich Siebter. Und zwar so langweilig. Ja. Ich wollt jetzt auch ein wenig einen Kampf haben, dass ich die einfach wieder alle überhole. So wie immer, oder? Ja. Ich glaub, wir haben noch kein Rennen gegeben, wo du einfach von Anfang an vorn mitgefahren bist. Nein. Spätestens nach der ersten Runde oder nach der ersten drei Kurven war ich weg. So, erstmal Windschatten, gell? Merci. Ich muss noch mal durch, hallo. Grüß dich. Ich muss da mal durch. Du hast für den Vorfall vorhin eine Zeitstrafe bekommen. 3 Sekunden hast. Das ist okay. Hoffe. Halbe. Oh, mit ausgestreckten Armen fahren. Dich freut's gar nicht auf Formel 1, hab ich das Gefühl, gell? Mich? Ja. Ich hab den Spaß meines Lebens, gell? Achte auf das Untersteuern, wenn du hinter dem Auto vor dir fährst. Ist einfach nur reingecrasht. Was sich auf unsere Reifen auswirkt. Stimmt überhaupt nicht. Versuch also vorbeizukommen. Spielst Wreckfest mit Formel 1 Autos. Ja, ich hitzt vielleicht doch a bissel zu fei an, merk ich. Ein wenig Schuder mitgenommen. Ey, Herrgott, die kommen die zwei da vorn nicht dran, das is ja Wahnsinn. Genau, schiebts eich gegenseitig aus. Ich denk, muss da mal durch. Oh, das is die Kurven. Schön überholt. Oh, schau, die zwei. Ey! Das sah übel aus. Alles okay bei dir? Alter, das muss klippen. Mann, Alter. Das kann doch einmal mei schei sein. Der hat mich voll weggerammt. Der blöde Wichser. Ja. Hey, dafür ist der Verstappen jetzt Letzter. Mit dem Perez. Hast du grad hinterm Safe? Das wär nix so ein virtuelles Safety Car, sondern ein echt Safety Car. Ach komm, Alter. Dein Ernst? Ja. Ach Mann. Wie nervt das jetzt grad echt, gell? Er hat mich volle Bulle weggehauen. Ich hab's leider nicht gesehen. Oder war's mein Fehler? Das kann natürlich auch sein. Das kann ich mir fast gar nicht vorstellen. So, KI übernimmt. Da hat er ganz schön überholt. Immer noch schön überholt. Und da hat er mich kaputt gemacht. Weil ich sitz jetzt einfach nur da und schau mein Auto zu, wie's em Safety Car hinterherfährt. Ich darf nicht einmal selber fahren jetzt. Safety Car, glaub ich, kommt wieder in der Runde. Alter. Klippst das jetzt gleich, oder wie? Ja, ich weiß nicht, wie ich's nennen soll. Typisch Verstappen. Einfach nur Unfall. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, Clip ist da fertig. So. Ist das Safety Car immer noch da? Nein. Ist gut. Wie viele Runden hast du noch? Ui, das ist 14. Ich will noch 14 Runden zuschauen. War jetzt Schatzblick, gell? Oh, ein Kommentator. Na. Ich will jetzt gleich Alt F4 und spiel einfach was anderes. Weiß gar nicht, wenn du leavst, ob's dann weitergeht bei mir. Normalerweise schon. Weil du, Kampagne ist. Weil du der Host bist. Weißt du, ich glaab, die Runden hammer uff di angelegt. Na. Du kannst verbessern und mit die Spezialisten schmatzen, das kann ich net. Das hat aber eigentlich immer nur der können, der wo die Runde net erstellt hat. Na, Williams Racing hast du erstellt, das weiß ich noch. Okay. Ja. Zwoamal Frontflügel. Und da fährt er, der Verstappen. Is er denn, der Verstappen? Oh, Verstappen fährt wieder auf dem achten Platz. Kämpft sich weiter vor hinter Piastri. Kopf an Kopf, vor ihm ist Zhou. Alter, wenn du da Echo einmachst, wird das furchtbar laut, dein Mikrofon. Das ist echt schlimm. Na. Hamilton ist inzwischen auf dem vierten Platz, kämpft gegen Ocon um den dritten. Aber der fährt einfach weiter seine Führung aus. Inzwischen 6 Sekunden Vorsprung vor Perez. Uah. Verstappen inzwischen auf dem sechsten Platz, hat Piastri und Zhou hinter sich gelassen. Ich kann nimmer lenken. Das passt. Es gibt Probleme bei Death Fighter. Death Fighter schlägt in die Bande ein, fährt trotzdem weiter. Hat inzwischen schon seinen Frontflügel verloren. Und da war's das mit Death Fighter. Die Session ist beendet. Eine Meisterleistung für Red Bull. Williams Racing mal wieder beide disqualifiziert. Das könnte der Beginn von etwas ganz Besonderem sein. Aber warten wir noch ein wenig ab. Alter. Es ist noch ein langer Weg. Kannst nimmer lenken, auf einmal, so ein Scheiß. Ja, hier kommen die Sieger von heute. Das Team von Red Bull hat in letzter Zeit hervorragende Arbeit geleistet. Man sieht deutlich, dass sie sich gesteigert haben und können deswegen auch stolz auf ihren heutigen Sieg sein. Das war ein schnelles Formel-1-Rennen. Safety Car. Gut, dass wir gesagt haben, dass wir circa mit dem Qualifying, mit dem Rennen noch bis um 11 brauchen, gell? Ja. Was ich kann, es ist 20 vor. Ja. Können wir doch, weiter, Uli. Können wir doch vorher in. Ich muss jetzt dann aus. Können wir doch in Battlefield einstarten. Battlefield. Ich stell das noch um, ja. Dann. Ja, wart noch. Ja, jetzt sind ruhig. Jo. So viel Minus. Aber Battlefield, da muss ich das Lenkrad wieder wegbauen. Hab mir ja grad gedacht. Ich mach schon mal. Ja, das hilft dir eh nicht. Haben wir ein geheimes Treffen. Werden wir aber nicht. Also ich hab kein geheimes Treffen nicht. Vierte, Olli. Servus. Ich hab kein geheimes Treffen nicht bei mir gehabt. Ja, das hast du nie. Ja, weil was du tust, tu ich ja quasi, weil das hast du eingestellt gehabt. Ja. Aber wir immer im gleichen Team quasi fahren. Jo. So, meine Damen und Herren. Aus aus dem Gspiel. Bist du echt Battlefield, oder wer? Ach, alle. Das muss man aufhalten, ich hab die ganze Zeit Spotify nicht laufen. bestimmt. Nein, Battlefield. Du sollst es ausschalten. Was? Was soll ich ausschalten? Ich hab gesagt, du sollst die Hintergrundmusik ausschalten, dass man den Spielsound hört. Ach so. Ja, ich han's aber nie wieder eingeschaltet, Musik, deshalb bin ich ja so schlecht gefahren wahrscheinlich. Das war der Grund. Ich han koi Musik net gehört.